not do before a race? Don't have too many espressos. Ja, wahrscheinlich ein Salami und ein bisschen Gurken essen ist nicht so gut, das ist relativ schwer verdaulich. Before the ride, I don't know, don't eat a kilo of pork. Ja, vielleicht nicht mit vollem Bauch wieder fahren, wenn man gerade gegessen hat, oder nachdem vielleicht eher ein bisschen warten und später gehen. Stay off the beers, don't get too drunk before a ride. But on the other hand, if it's a real bad day with a lot of mountains, it could help. But no, I think on a day like today, if you're a touring rider, just keep pushing on, like Matthew Heyman always says, never give up. Man muss Lust am Radfahren haben, das ist das ganz Wichtige, und nicht zu verbissen zu sein, um sich an Trainingsplänen zu halten, sondern einfach Radfahren genießen.